Christian Morgenstern Galgenbruders Lied an Sophie, die Henkersmaid Sophie, mein Henkersmädel, komm, küsse mir den Schädel. Zwar ist mein Mund ein schwarzer Schlund, doch du bist gut und edel. Sophie, mein Henkersmädel, komm, streichle mir den Schädel. Zwar ist mein Haupt des Haars beraubt, doch du bist gut und edel. Sophie, mein Henkersmädel, komm, schau mir in den Schädel. Die Augen zwar, sie fraß der Ahr, doch du bist gut und edel. Zwar ist mein Henkersmädel, komm, schau mir in den Schädel. Zwar ist mein Henkersmädel, komm, schau mir in den Schädel.